Hallo ihr Lieben, heute möchte ich dieses alte kleine Bild übermalen. Es hat ein paar seltsame Pinselspuren, ich mag es eigentlich überhaupt nicht und so werde ich etwas anderes damit anstellen. Ich verwende heute Goldfarbe als erste Farbschicht. Sie schimmert wunderbar hindurch nachher, ihr werdet es sehen. Diese Goldfarbe ist transparent, sie deckt nicht komplett. Wenn man den Keilrahmen ein bisschen hin und her bewegt, dann sieht man auch, wie durchsichtig sie ist. Diese Schicht trockne ich und dann trage ich nochmal dasselbe auf. Wenn das Gold ganz trocken ist, male ich eine dünne Schicht Ultramarin darüber. Das Ultramarin ist transparent und legt sich über das Gold. Dadurch bekomme ich einen gebrochenen Ton. In die noch feuchte Fläche tropfe ich jetzt Wasser. Nach einigen Momenten tupfe ich das Wasser und die damit verbundene Farbe wieder von der Oberfläche ab. So bekomme ich eine Tropfenstruktur. Diese Struktur mit den Wassertropfen unterscheidet sich von der, die man mit Alkoholtropfen erzeugt. Das ist eigentlich sehr schön, aber damals habe ich mir gedacht, ich möchte etwas mehr von dem Gold noch sehen und wische jetzt nochmal mit einem feuchten Tuch darüber. Nach dem kompletten Trocknen male ich noch eine zweite Ultramarinschicht darüber. Auf diese Art bekomme ich eine wundervoll schimmernde dunkle Farbe, die je nachdem, aus welchem Blickwinkel man sie betrachtet, in verschiedenen Nuancen schimmert. Eben von der Seite betrachtet sah es ja eher grünlich und gebrochen aus. Hier von oben betrachtet sieht man ein leuchtendes Ultramarin in verschiedenen Helligkeiten. Ein total spannender Hintergrund. Von hier aus kann man ganz viele Sachen entwickeln. Ich möchte jetzt dieses Magnolienblatt aufkleben. Es hat den ganzen Herbst und Winter auf dem Gartenboden gelegen und wurde skelettiert und zersetzt. Bevor ich es aufklebe,
werde ich es ganz vorsichtig mit weißer Farbe aufhellen. Der Pinsel ist nicht zu hart und die Farbe ist trocken. Ich stupfe die Farbe auf die sehr empfindlichen Blattadern. Dabei bleibt das Blatt eigentlich transparent. Es muss hinterher gut trocknen. Nach dem Trocknen lege ich ein dickes Buch unter die Stelle, wo das Blatt aufgeklebt wird. Nun bestreiche ich das Blatt von der Rückseite mit einem Gelmedium. Ihr könnt aber auch einen guten Acrylbinder nehmen. Auf die Stelle, wo ich das Blatt gleich klebe, streiche ich ebenfalls nochmal von dem Medium. Nun einfach darauf legen, etwas andrücken, ganz vorsichtig. Um es jetzt längere Zeit zu pressen, kommt dazwischen ein Backpapier und ein dickes Buch obendrauf. Und am nächsten Tag nehme ich alles wieder ab. Das Ganze darf auch noch ein bisschen nachtrocknen. Es ist immer noch nicht ganz trocken. Im nächsten Schritt werde ich das Blatt mit einer Lasur farblich gestalten. In mein transparentes Ultramarin mische ich eine kleine Spur Weiß und trage dann die Mischung dünn und sehr vorsichtig auf. Sollte die Farbe nach dem ersten Auftrag noch nicht intensiv genug sein, kannst du das Ganze auch nochmal wiederholen. In diesem Töpfchen mische ich etwas Elfenbeinweiß mit Wasser, um damit nachher ein paar Tropfen aufzusprenkeln. Mit dem Föhn verblase ich jetzt die Tropfen und da das nicht so ganz gut funktioniert, sprühe ich noch etwas Wasser hinein, dann geht es besser. Das lasst ihr natürlich gründlich trocknen. Danach überziehe ich die Texturen mit einem verdünnten Hukersgrün. Hier streiche ich mit einem flachen Pinsel mit weißer Farbe
über die Blattrippen, um sie nochmal zu betonen. Danach lasse ich sie nochmal trocknen. Später kommt über das Weiß nochmals eine blaue Lasur. In der Zwischenzeit bringe ich noch etwas von der Ultramarin-Weiß-Mischung mit etwas Wasser verdünnt auf. Dann spritze ich Alkohol hinein, kratze noch etwas mit einem kleinen Holzstäbchen, um weitere Strukturen zu erzeugen. Mit hauchzart aufgetragenem Weiß betone ich noch die Form des Blattes. Hier probiere ich einfach das Weiß nochmal auf die ganze obere Fläche zu tragen, aber ich werde das wieder entfernen, weil es mir nicht so gut gefällt. Na, was könnte da oben wohl passen? Ich versuche es zunächst mit gebrannter Sienna, aber am Ende wird es das Hokersgrün. Das passiert mir häufig. Ich probiere etwas aus und dann kann ich es auch wieder wegwischen und etwas Neues machen. Sprühe etwas Wasser auf, lasse es ein bisschen einwirken, tupfe es mit Papier ab. Und schließlich kommt noch die Negativtechnik zum Einsatz. Durch den größeren Kontrast kommt die Blattform etwas besser zur Geltung und oben bekomme ich auch noch weitere Strukturen. Nun verlängere ich den Stiel des aufgeklebten Blattes mit gemalten Linien. Im oberen Teil kommen noch ein paar Flecken in der gleichen Farbe hinzu. Ja, hier seht ihr, ich werde diese hellen Linien noch etwas mit Ultramarin weitergestalten. Im Nachhinein gefällt mir eigentlich das Helle, was vorher war, besser. So aber sind diese Linien nicht so dominant und integrieren sich auch gut in das gesamte Bild.
Das soll's für heute auch gewesen sein. Vielleicht konnte euch das Video inspirieren. Geht hinaus in die Natur, nehmt einfach etwas mit, trocknet es, klebt es auf, integriert es ins Bild. Für euch weiterhin eine gute Zeit. Bleibt alle gesund. Vielleicht sehen wir uns beim nächsten Video. Tschüss!